Bevor du weiterhörst, abonniere den Kanal. Diese Geschichte ist nicht nur eine Erzählung, sie ist ein Gefühl. Vielleicht erkennst du dich darin wieder. Vielleicht wird sie dich berühren, tiefer, als du erwartest. Von außen war ich perfekt. Eine gepflegte Frau, eine ruhige Stimme, ein sicheres Lächeln. Die Nachbarn sahen eine harmonische Ehe. Mein Mann sah Gewohnheit. Und ich selbst. Ich fühlte mich seit Jahren unsichtbar. Mein Name ist Clara. Wir lebten in einer ruhigen Wohnanlage am Stadtrand. Gepflegte Gärten, identische Balkone, höfliche Gespräche im Treppenhaus. Und 2 neue Nachbarn, die vor ein paar Monaten eingezogen waren, Lukas und Jonas. Beide Männer, beide verschieden. Und beide sahen mich an, als wäre ich mehr als nur die Ehefrau von. Es begann harmlos. Ein zufälliger Blick im Hof. Ein Lächeln, das eine Sekunde zu lange hielt. Lukas war ruhig. Seine Stimme tief, seine Bewegungen langsam. Wenn er sprach, hörte man ihm zu. Jonas dagegen war lebendig, offen, mit diesem spielerischen Funkeln in den Augen, das man nicht ignorieren konnte. An einem warmen Abend trafen wir uns zufällig am Briefkasten. Ich trug ein leichtes Sommerkleid, nichts Besonderes, und doch spürte ich plötzlich ihren Blick auf meine Haut. Nicht gierig, nicht respektlos, sondern aufmerksam. Schöner Abend, sagte Jonas und lächelte. Fast zu schön, um drinnen zu bleiben, ergänzte Lukas ruhig. Ich lachte leise. Ein echtes Lachen, das ich lange nicht mehr gehört hatte, nicht einmal von mir selbst. Von da an wurden die Begegnungen häufiger. Kurze Gespräche. Gemeinsame Wege, kleine Neckereien. Und jedes Mal spürte ich dieses leise Kribbeln, dieses vergessene Gefühl, gesehen zu werden. Sie flirteten nicht offen. Und genau das machte es gefährlich. Einmal standen wir zu dritt im Treppenhaus. Die Luft war schwer, warm. Jonas lehnte lässig an der Wand, Lukas stand mir gegenüber. Zu nah. Ich konnte seinen Duft wahrnehmen, sauber, warm, beruhigend. Du wirkst heute nachdenklich, sagte Lukas leise. Niemand hatte mich das seit Jahren gefragt. Vielleicht bin ich es auch, antwortete ich, ohne zu wissen, warum ich ehrlich war. Jonas' Blick glitt über mein Gesicht, langsam, aufmerksam. Manchmal braucht man jemanden, der zuhört. Diese Worte trafen mich tiefer, als sie sollten. In den folgenden Tagen öffnete ich mich. Stück für Stück. Nicht meinem Mann. Ihnen. Wir sprachen über Sehnsucht. Über das Gefühl, in einer Beziehung allein zu sein. Über Nähe, die fehlt, obwohl jemand neben einem schläft. Die Gespräche fanden oft spät abends statt, auf meinem Balkon, bei einem Glas Wein. Die Stimmen gedämpft, die Stadt leise. Die Atmosphäre veränderte sich. Ein Lachen wurde zu einem Blick. Ein Blick zu einer Berührung, scheinbar zufällig. Jonas strich mir einmal im Vorbeigehen leicht über den Arm. Nur ein Hauch. Doch mein Atem stockte. Lukas bemerkte es und seine Augen verdunkelten sich für einen Moment. Es war kein Wettbewerb. Es war Spannung. Ich begann mich wieder zu fühlen. Weiblich. Begehrt. Lebendig. Eines Abends, als mein Mann wieder spät nach Hause kommen würde, lud ich sie ein. Nur auf ein Glas Wein, sagte ich. Wir alle wussten, dass es mehr war. In meiner Wohnung war die Stimmung anders. Intimer. Die Stimmen leiser, die Abstände kleiner. Ich spürte ihre Präsenz wie Wärme auf meiner Haut. Wir taten nichts Verbotenes. Noch nicht. Aber wir sprachen über Liebe. Über Vertrauen. Über die Angst, sich zu verlieren und die Sehnsucht, sich endlich wiederzufinden. Lukas sah mich lange an. Du bist nicht unsichtbar, Clara, sagte er ruhig. Jonas nickte. Du warst es nie. In diesem Moment wusste ich, dass sich etwas in mir unwiderruflich verändert hatte. Und dass dies erst der Anfang war. In den Tagen nach diesem Abend veränderte sich etwas in mir. Nicht laut, nicht dramatisch, sondern leise, tief. Wie ein langsames Erwachen. Ich bewegte mich anders durch die Wohnung. Stand länger vor dem Spiegel. Nicht aus Eitelkeit, sondern aus Neugier. Wer war diese Frau, die wieder fühlte? Die nachts wach lag und nicht mehr nur Leere spürte, sondern Erwartung?
Lukas und Jonas begegneten mir nun mit einer neuen Selbstverständlichkeit. Kein Zögern, kein Rückzug. Nur diese feine Spannung, die zwischen uns vibrierte, sobald wir uns sahen. Im Treppenhaus. Im Hof. Manchmal nur ein Blick und doch sagte er mehr als Worte. Mein Mann bemerkte nichts. Oder wollte nichts bemerken. Er lebte in seinem Rhythmus aus Arbeit, Routine und Schweigen. Und ich begann, innerlich woanders zu sein. Eines Nachmittags traf ich Jonas zufällig vor dem Haus. Die Sonne stand tief, das Licht weich. Er trug ein schlichtes T-Shirt, wirkte entspannt. Spaziergang? Fragte er. Ich nickte, ohne nachzudenken. Wir gingen nebeneinander her. Unsere Schultern berührten sich ab und zu. Keine Entschuldigungen. Keine Eile. Das Gespräch floss leicht, dann wurde es still. Aber es war kein unangenehmes Schweigen. Es war nah. Du wirkst heute anders, sagte er schließlich. Anders gut oder anders gefährlich? Fragte ich leise. Er lächelte schief. Beides. Ein paar Tage später war es Lukas, der vor meiner Tür stand. Nur kurz, sagte er. Er wollte mir etwas zurückgeben, das ich ihm geliehen hatte. Doch wir blieben stehen. Redeten. Seine Stimme war ruhig, fast sanft. Manchmal, sagte er, verwechselt man Sicherheit mit Liebe. Diese Worte trafen mich unvorbereitet. Ich schluckte. Und manchmal, antwortete ich, hat man Angst vor dem, was man wirklich braucht. Er sah mich lange an. Dann hob er langsam die Hand, hielt sie jedoch in der Luft an. Fragend. Respektvoll. Ich atmete tief ein und nickte kaum merklich. Seine Finger berührten meine Hand. Warm. Ruhig. Kein Drängen. Nur Nähe. Mein Herz schlug schneller. Es war seltsam und doch fühlte es sich richtig an. In den folgenden Wochen verbrachten wir Zeit zu dritt, aber auch einzeln. Gespräche, die tiefer gingen. Geständnisse, die man nicht leichtfertig machte. Ich erzählte von der Einsamkeit in meiner Ehe, von dem Gefühl, übersehen zu werden. Sie hörten zu. Wirklich. Eines Abends, als der Himmel dunkel und die Wohnung still war, saßen wir wieder bei mir. Wein auf dem Tisch, gedämpftes Licht. Die Stimmung war geladen, aber kontrolliert. Niemand überschritt eine Grenze und doch war sie ständig präsent. Jonas lachte leise über etwas, das Lukas sagte. Dann sahen sie mich an. Beide. Nicht fordernd. Nicht besitzergreifend. Einfach ehrlich. Was fühlst du? Fragte Lukas leise. Ich zögerte. Dann sagte ich die Wahrheit. Ich fühle mich lebendig. Ein Moment Stille. Dann stand Jonas auf, trat ans Fenster. Lukas blieb sitzen, näherte sich mir kaum merklich. Ich spürte seine Wärme, seinen Atem. Meine Haut prickelte. Du musst nichts entscheiden, sagte er ruhig. Nicht heute. Diese Worte, diese Freiheit waren vielleicht das Verführerischste von allem. Später, als sie gegangen waren, blieb ich lange wach. Mein Körper war entspannt, mein Geist unruhig. Ich wusste, dass ich mich auf gefährliches Terrain begab. Aber ich wusste auch, ich war schon lange verloren gewesen, nur anders. Ein paar Tage später war ich es, die einlud. Nicht spontan. Bewusst. Kommt heute Abend vorbei, schrieb ich. Wenn ihr möchtet. Sie kamen. Die Atmosphäre war anders als zuvor. Erwartung lag in der Luft. Wir saßen näher beieinander. Gespräche wurden leiser, Blicke intensiver. Jonas berührte kurz meine Schulter, Lukas legte mir eine Strähne hinters Ohr. Jede Berührung war ein Versprechen und eine Frage. Wir redeten über Liebe. Darüber, wie zerbrechlich Vertrauen ist. Wie schwer es ist, ehrlich zu sich selbst zu sein. Und wie sehr man sich danach sehnt, gesehen zu werden. Es geschah nichts, was man nicht hätte zurücknehmen können. Aber innerlich hatte ich bereits eine Schwelle überschritten. Als sie gingen, küsste mich keiner. Und doch fühlte es sich an, als hätte ich etwas Unausgesprochenes zugelassen. Ich wusste, diese Geschichte würde kein einfaches Ende haben. Aber sie hatte mir bereits etwas zurückgegeben, das ich verloren glaubte. Die letzten Tage des Sommers waren warm, fast zu still.
Clara spürte, wie die Sonne auf ihre Haut fiel, während sie auf dem Balkon saß. Kein Lärm der Stadt, nur das ferne Rauschen der Bäume. Es war ruhig. Zu ruhig. Und genau diese Ruhe ließ alles intensiver erscheinen, was zwischen ihr, Lukas und Jonas geschehen war. Sie wusste, dass sie sich verändert hatte. Nicht äußerlich, nicht in der Art, wie sie lächelte oder sich bewegte, sondern innen. In ihrem Herzen, in ihrem Atem, in der Art, wie sie die Welt wahrnahm. Ein leises Klopfen an der Tür ließ sie zusammenzucken. Jonas stand da, entspannt, wie immer, mit diesem leicht schelmischen Funkeln in den Augen, das sie gleichzeitig beruhigte und aufregte. »Darf ich reinkommen?« fragte er leise. Clara nickte. Keine Worte, kein großes Theater. Nur die Einladung eines Augenblicks, der alles verändern konnte. Sie setzten sich auf die Couch. Abstand genug, um Respekt zu wahren, nah genug, um das Kribbeln zu spüren. »Ich habe dich vermisst«, sagte Jonas leise. Clara lächelte, ohne Scham. »Ich glaube, ich habe mich selbst vermisst.« In dieser Nacht sprachen sie über alles, was sie zuvor nur angedeutet hatten. Über Sehnsucht. Über Einsamkeit. Über das Gefühl, nicht gesehen zu werden, selbst von den Menschen, die einen am meisten lieben sollten. Lukas kam später hinzu. Er blieb kurz im Türrahmen stehen, sah sie beide an, und die Welt schien für einen Moment stillzustehen. »Ich wollte nie, dass du dich allein fühlst«, sagte Lukas. Clara spürte ein Ziehen in der Brust. Nicht Schuld. Nicht Angst. Sondern Klarheit. »Es ist zu spät, um etwas zu verhindern«, antwortete sie leise. »Aber nie zu spät, um zu fühlen.« Die Stunden vergingen in Gesprächen, kleinen Berührungen, ungesagten Versprechen. Es war kein Spiel. Nicht wirklich. Es war Heilung. Jeder Blick, jede Geste half ihr, etwas zu verstehen, das sie jahrelang nicht konnte, dass Liebe viele Formen haben kann, und dass sie zuerst lernen musste, sich selbst zu lieben, bevor sie von anderen geliebt werden konnte. Am nächsten Morgen war Lukas der Erste, der aufwachte. Er stand am Fenster, sah hinaus, als würde er nach Antworten suchen, die nur der Wind geben konnte. Jonas blieb noch eine Weile bei Clara, saß dicht neben ihr, die Hand leicht auf ihrer, ohne zu drängen. »Was wird jetzt passieren?« fragte sie, mehr zu sich selbst als zu ihnen. Jonas sah sie an. »Ich weiß es nicht. Aber du wirst sehen, dass du nie wieder unsichtbar sein musst.« Lukas nickte. »Egal, wie sich die Dinge entwickeln, du hast immer die Wahl.« Clara atmete tief ein. Zum ersten Mal seit Jahren fühlte sie sich nicht gefangen. Nicht von Ehe, nicht von Routine, nicht von den Erwartungen anderer. Sie war frei. Und diese Freiheit war aufregender als jede Leidenschaft, die sie je gefühlt hatte. Ein paar Tage später lud Clara beide Männer noch einmal ein. Kein Alkohol, kein Vorwand. Nur sie, das Wohnzimmer, leise Musik, das Dämmern des Nachmittagslichts. Sie sprachen über Gefühle, Träume, Angst. Über all das, was man normalerweise versteckt hält. »Ich habe so lange geschwiegen«, gestand Clara. »Aber ich kann nicht mehr.« »Du musst nicht«, sagte Lukas ruhig. »Du darfst einfach sein.« Jonas lächelte sanft. »Und wir hören zu. Ohne Bedingungen.« Es war diese bedingungslose Aufmerksamkeit, die sie tief berührte. Kein Druck. Kein Besitz. Nur Nähe und Verständnis. Clara spürte, wie sich eine Schwere von ihren Schultern löste. Die Jahre der Unsichtbarkeit, der Angst, der Selbstzweifel, alles begann zu verschwinden. Am Abend lagen sie nebeneinander auf dem Balkon. Die Sonne war untergegangen, die Stadt im Schatten. Ein leiser Wind strich über ihre Haut. Niemand sprach. Es war genug, einfach zu spüren. Nähe. Vertrauen. Leben. »Ich hätte nie gedacht, dass ich mich so fühlen könnte«, flüsterte Clara. Jonas legte seine Hand leicht auf ihre, Lukas streckte seinen Arm aus, fast berührend, fast schützend. Und für einen Moment wusste sie, Liebe ist nicht nur Besitz. Liebe ist Heilung. Die Männer verabschiedeten sich später in aller Ruhe. Kein dramatischer Abschied. Kein Kuss, der alles zerstören oder festigen sollte. Nur ein Blick, eine Berührung an der Hand, ein leises Versprechen.
wir sehen dich. Clara blieb allein. Aber sie fühlte sich nicht einsam. Am nächsten Morgen saß sie wieder auf ihrem Balkon, die Sonne im Gesicht. Sie dachte an alles, was passiert war. An die Blicke, die Nähe, die Gespräche. An Lukas und Jonas. Und an sich selbst. Sie wusste, nichts würde mehr so sein wie zuvor. Ihre Ehe, ihre Vergangenheit, ihr Leben, alles war verändert. Aber sie war stark. Sie war sichtbar. Sie war sie selbst. Eine Nachricht auf ihrem Handy blinkte. Jonas, lass uns bald wieder treffen. Kein Druck, nur Lachen. Lukas, ich hoffe, du lächelst heute so echt wie gestern. Clara lächelte. Wirklich. Von innen heraus. Und sie wusste, egal, was die Zukunft brachte, sie würde sie nicht mehr unsichtbar verbringen. Manchmal ist Liebe nicht das, was man erwartet. Manchmal ist sie die Erkenntnis, dass man zuerst zu sich selbst finden muss. Und vielleicht ist genau das die größte Heilung von allen.